LOCO Squad Gang meine lieben Freunde. Nächster Vlog ist da. Heute geht's auf Splash. Ich weiß nicht wie viel ich filme und ob ich nur einen Vlog mache oder drei für jeden Tag. Oder nur TikToks am Ende. Keine Ahnung. Aber auf jeden Fall. Peace Leute. So, wir sind angekommen. Nehmen die Sichel. Wir haben nach 100 Jahren hier ein Ding gefunden. Die Reise war lang. Kein Ding gefilmt. Aber ich hatte auch keinen Bock. Wir sind hier wie die Optis. Aber ist cool. Also Digi, ne? Wir sind drin. Es stinkt, aber es sieht eigentlich ganz cool aus. Ich würde sagen, wir holen jetzt unser Armbändchen, damit wir auch ins Konzert mäßig reinkommen. Und dann geht's los. Achso, Plan übrigens heute. Was ist der Plan? Gelil und dann Lonely und dann Ken Carsten, Schema. Ich hoffe, ich habe heute noch jemanden behindert gehauen. Schirr Vlog, ja. Let's go. Das erste Mal Appearance auf Schuhe. Das ist einfach auf Sand und hier sind irgendwie nur 10 Leute oder so. Aber hoffentlich getypt. Ja, ein bisschen staubig hier. Gelil, Leo, yeah. Ja. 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 Boah, es ist böse staubig, ich muss mich komplett waschen einmal, aber Jaleel war heftig, aber Beach Stage für den Arsch, Digga, aber sonst ist schon happy hier. Boah, ich mein, gib mal den Staub, Digga, was ist das? Schindy gerade, Destroy Lonely war heavy, no cap, aber ich weiß nicht ob ich Kenny noch mal so aushalte, ich kann auch die Lyrics da mehr, das heißt vielleicht gehe ich da einfach mehr ab, hinten und sing ein bisschen mit, weil die haben alle gehört, das ist auch geil, aber keine Ahnung, vielleicht mache ich Kenny jetzt ein bisschen anders, ja werden wir sehen, erst mal wieder was zippeln. Schindy underrated, no cap, zwei Songs waren gut. Jetzt Kenny, wir sind noch drei irgendwie, ich weiß noch was, hoffentlich wird nice. GO, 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 GO Musik Nochmal reinbeletzt. So schön, so schön. Schema ist ganz Ende, danach auf Himmel. So, uh, let's turn this bitch off a little bit. Woher, woher? Kank! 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 Das war's. DO NOT THROW THE WATER UNTIL THE BEAT DROPS WE 是 Das hatten wir da runter Nein. So ist das nicht draussen Es war sehr krass No joke Man kann ja erkennen wie man will Man muss sie im Shoutout aussprechen dass er das hier geschafft hat. Ja erst, mach mal. Ich feine ihn halt einfach ab. Ja, wir sind auch voll an ihm drin. Es sind so viele Menschen. Man sieht's gar nicht auf dem Video, das ist heftig. Wir haben uns heute in Kendrick verdrückt. First time ever. Hier ist einfach niemand. Jetzt wird gesoffen. Erster Tag geschafft. Ich weiß nicht, wieviel in den Lock kommt. Wir machen jetzt auf jeden Fall Benno. Wur anstrengend. Jo. Der Mann ist tot. Traum. Ich bin schwimmen gegangen. No joke. Ich fühl mich fresh. Neuer Tag. Nicht Glück. Ich weiß gar nicht. Ich hab gar nichts gefilmt eigentlich. Guten Morgen. Ich bin so froh, dass wir ein Auto haben. Okay. Das ist das freudigste. Hier einfach ohne Auto. Zu chillen. Also for real. Das ist Top 3 Lebenssituation, die ich mir vorstellen könnte hier gerade. Traum. Was ein Scheiße. Wir haben den ganzen Tag nichts gemacht. Ich hab meine Schuhe jetzt geupgradet. Das war hier komplett gerissen. Jetzt zeig ich am Ende. Mülltüte, damit ich nicht nass werde. Ich weiß nicht, was ich mir davon erhoffe. Ich weiß nicht, was ich bin. Ich weiß nicht. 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 Ich weiß nicht.